Hallo bei unserem einfachen Selbstversorgerleben in Ungarn. Mutti ist gerade noch unten bei den Pferden, die müssen mal ein bisschen bewegt werden. Dadurch, dass wir halt mit dem Umzug ja so einen Stress haben, haben die dementsprechend auch ein bisschen gestanden. Und genau, ich hatte ein bisschen Holz gemacht und man ist dann jetzt doch so ein bisschen durchgefroren und da haben wir jetzt ein bisschen Heißhunger auf Schmalzkuchen. Und da wollte ich euch erstmal mitnehmen, wie ich Schmalzkuchen mache. Und den backen wir dann draußen auf dem Feuer aus, weil wir noch keine Küchenhexe hier haben. Und genau, dann werde ich euch mal zeigen, wie ich den Teig jetzt zubereite. Und zwar brauchen wir dafür Mehl, Salz, Hefe, ein bisschen Zucker, 2 Eier. Dann habe ich hier schon vorbereitet, das ist Milch mit Butter. Die muss ein bisschen aufgewärmt werden. Aber das genaue Rezept werde ich euch dann auch unten in die Beschreibung reinschicken, dass ihr genau sehen könnt, wie das Rezept ist. Ich mache es halt immer so nach Freischnauze. Genau. Und ja, dann werden wir den jetzt mal ein bisschen zusammen mixen hier. Dann kommen erstmal die Eier rein. Dann nehmen wir die Hefe, die mache ich jetzt mit in die Milch und löse die da ein bisschen auf. Das ist ein bisschen besser, als wenn ich die jetzt so mit in dem Mehl mit reinmachen würde. Dann machen wir mal eine Prise Salz. Und ein ganz bisschen Zucker. Kann auch ein bisschen mehr Zucker machen, wie man es halt mag. Nur immer so 3 Fingerspitzen. So, und wenn die Hefe dann sich aufgelöst hat, kippen wir das mit dazu. Dann rühre ich das mit einem Kochlöffel immer erstmal grob um, dass das so eine schöne Klumperei wird. Viel ist es eigentlich nicht. Es ist eigentlich echt total einfach. Dafür, dass man auf dem Weihnachtsmarkt oder auf dem Rummel echt so viel Geld für so eine Tüte bezahlt. Ich weiß gar nicht, wir waren schon lange nicht mehr dort, wie die Preise mittlerweile auf dem Weihnachtsmarkt sind oder auf dem Rummel. Genau, und wenn das dann alles schön durchgeknetet ist, alles vermengt ist, dann wird der Teig noch ungefähr, ja, eine Stunde lasse ich den dann ungefähr gehen, dass er sich verdoppelt. Und dann geht's weiter. So, jetzt hat sich der Teig schön verdoppelt. Jetzt ist er bereit zum Ausrollen. Dann mache ich mir jetzt hier, ist ja logisch, ein bisschen Mehl auf die Arbeitsfläche. Ja, ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, das würde mich echt mal interessieren. Ich meine, die einen oder anderen waren vielleicht bestimmt letztes Jahr auf dem Weihnachtsmarkt in Deutschland, was da gerade so eine Tüte Schmalzkuchen, wenn es da Schmalzkuchen gab, das ist ja glaube ich auch immer regionabhängig, ja, so eine Tüte gekostet hat. Das würde mich echt mal interessieren. Bestimmt nicht gerade wenig. Genau. So, jetzt haben wir das so einigermaßen ausgerollt. Ja, wie man sieht, funktioniert das mit dem Glas auch wunderbar.
Genau, so, dann nehme ich mir ein Messer und schneide dann so, ich sag mal, 1 cm, 1,5 cm dicke Streifen. Und dann werden die so in Napo-Form geschnitten. Ungefähr so groß. Und dann werde ich euch gleich mit nach draußen nehmen und zeigen, wie ich die auspacke. Das dauert jetzt noch ein bisschen hier. So, und jetzt sitzen wir draußen. Schön im warmen Lagerfeuer. Putzelt ja einwandfrei. Können wir schon gleich loslegen. Ja, unsere Probe. Das ist jetzt auch Sonnenblumenöl. Das nehmen wir immer, weil man das dann wieder besser umfüllen kann und dann halt auch nochmal verwerten kann. Ich kann das gleich immer wegschmeißen. Ja, das sieht schon ganz gut aus. Ich will mal kurz ein Handtuch holen. Ja, es hat dann doch noch ein bisschen gedauert, bis das Öl richtig heiß wurde. So schön goldbraun müssen die dann aussehen. Dann sind die perfekt. Jetzt sind auch schon die nächsten hier drin. Immer schön wenden. Oh, schmecken so lecker. Sind fast besser wie die gekauften. Dann geht das auch eigentlich relativ ruckzuck. Und dann kommt dann nachher schön Puderzucker drüber. Und dann werden sie schön warm gegessen. Machen wir auch gut satt. Also uns zumindest. Die Wölfe haben auch gerade gegessen. Haben auch schon ihr Abendbrot gekriegt. Wir sind jetzt hier auf der Matratze und lauschen noch den Fasanen, die hier rumkackern. Ich glaube, die hört man nicht so ganz im Hintergrund. Ja, wunderschön. Das durfte. Wie auf dem Weihnachtsmarkt. Himmlisch. Ja, die sehen dann auch gut aus. Die nächsten gleich hinterher. Haben ja Hunger. Schwupp. Guckt euch das an. Sehen die nicht lecker aus? Und so schön knusprig. Lecker. Es ist immer so unglaublich hell hier in Ungarn abends, beziehungsweise nachts. Ist richtig schön. Und dann die Tiere hier draußen, die man dann überall so hört, die ganzen Fasane. Das ist ganz was anderes im Gegensatz zu Deutschland. Wenn ihr das riechen könntet, müssten echt mal Handys mit
Geruchssensor erfinden, damit die Leute das auch riechen können. Das wäre der Durchbruch. Also wir essen jetzt. Das sieht gut aus.